Glaub, das war Auto. Das ist ein Wunder. Was da drin ist, ist kein Tumor. Mit 36 Jahren ging er zum Arzt, weil er immer dicker wurde. Und viele Leute haben ihn einfach gehänselt. Doch keiner wusste, woran das liegt. Also ging er zum Arzt. Die Ärzte Steffen, nein! Steffen, da! Eine Zigarette verkürzt das Leben um 5 Minuten. Eine Flasche Wodka sogar um fast 20 Minuten. Und ein Schultag sogar um 6 Stunden. Eine Zigarette. Hä? Ha, Timo. Ja, scheiße. Beide, oder? Ja, verkaufst. Und wo is jetzt das Neie? Wart mal. Do han's. Die han doch eh net de Scheiß, Digga, scheiß die mir. Wart mal, Arbeitslichter. Das heißt, hast du ja oder nein? Alter, was is denn das für ein Monster, Mann? So, jetzt hat am fetten. Ah. Mann, ich hab kein Geld mehr. Gib mir mal schnell Geld. Bitte. 241, oder? Sicher? Wer weiß das? Weil ich grad schon damit vor, warum? Mann, ich brauch Geld, bitte, Timo. Ich kann mir sonst nicht leisten. Bitte. Okay, warte, ich cheat das schnell. Brauch halt, ja, noch wenig ebbs. Langt. Wo bist denn? AirPods. AirPod. Ich hab mir so richtig geil gemacht, ja, nur stumpf schwarz. Was machst du? What? Nix, warum? Ich muss halt in unseren Hof einige. Warum? Also, weil ich mir etwas kaufen möcht. Ich steig mal in das fette Auto, was ich gerade gekauft hab. Warte mal. Warte, ich such's grad. Steig mal ein. Warte, ich such's grad. Ach du Scheiße, was ist denn das für ein Vieh? Ich such's grad, jetzt lass mich einsteigen, bitte. Hey, ich kann nicht einsteigen. Warte, ich fahr schnell hier. Zeig. Ach so, du bist drin nicht. Ach Mann, warum hast du den in Weiß gemacht? Aber der ist voll verbuggt, Mann. Ja, ist er. Das ist aufklappen. Lul. Sitzt der ein, Kim? Den kann man aufklappen. Fahr mal auf mit dem Mustang. Ja, verkauf den Dreckswagen da wieder. Bitte. Danke. Der Mod hat schon LS15 oder 17 gegeben. Oder beide sogar, glaub ich. Weiß ich schon. Jetzt hat er Mustang gegeben. Mann, ich hab viel geilere Farbe und der nur so stumpf schwarz. Nein. Mag oft noch fasten und nicht nur mit den Viechern umeinander. Alter! Kannst jetzt schon mit 150 nicht mehr steuern. Ich hab voll den Drift gerade gemacht, du musst damit driften. Ja! Oh! Alter! Alter, macht das Bock. Probieren wir 240 und über die Klippen drüber. Ja. Ich drift die ganze Zeit, Mann. Warte mal schnell, Timo. Du hast doch ein Lenkrad, oder wie nicht? Voll ohne Lenkrad grad. Ich drift die ganze... Ah! Bitte wart mal. Ja. Ja, wart, ich warte. Ach Mann, ich kann mit dem net lenken, das is zu schnell. Was musst du? Ah, es is der Platz, der do bringt. Ja. Okay, volle Kanne ausholen. Digga, was is denn da für Spielplatz? Mann, ich bin in den Spielplatz eingeradet. Oh, ich seh die. Ich komm. Gib ihm! Ich hab en Frontflip drüber gemacht und steh wieder da. Über die ganze Klippe. Wart, ich komm, wart, ich komm, ich komm, wart. Chill, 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 chill. Schau, wo ich steh. Ich hab en Frontflip gemacht und... Wart, ich komm, ich komm, ich komm. What? Alter. Du musst dir vorstellen, mit 200 bin ich drüber ballert, Mann. Oh! Alter! Gib ihm! Alter, ich hab en Backflip gemacht. Ja, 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 Frontflip. Los nochmal, los nochmal, komm, los nochmal. Probier mal, wie schnell wo wir da drüber fahren können, weil mit 240 mal, wie weit wo wir da fliegen. Ich bin ja net einmal 200 gefahren. Ja, ich bin 190. Ah! Ich häng. Timo. Ah, ich häng doch net. Der driftet so stark. Ich häng. Ich häng, Timo. Ja, wart, ich komm, ich komm. Ich spring runter. Ach Mann, Timo, nein, jetzt komm, ich mag net warten. Ja, aber, ja, steig halt aus und fahr, schau, dass du auch kommst, weil ich muss erst wieder. Ich komm da net raus, weil ich da so blöd häng. Hä? Ich bug. Lol, Teddy buggt. Wandang. Komm. Wandang. Komm, komm, komm. Kauf dir schnell ein anderes Auto, mal, bis das wir dich da wieder angezogen haben, was wir jetzt waren, so 60.000 gekauft. Nein, du musst mich nur bloß ein wenig anschalten. Komm mal. Ja, bis das ich da jetzt runter bin, oder vergehen den BMW 3 Jahre. Komm, wo stehst denn du? Komm. Ja, da. Hä, wo bist du? Da herum, warum? Ach so, ja, Vollgas, Vollgas. Ich fahr. Ich spring in volle Pulle da drüber jetzt, gell? Da. Flieg! What? Ich hab voll die geile Rolle gemacht, hast du das gesehen? Ja, komm, hilf mir jetzt. Mira, gib mir dein Handy. Nicht, dass du auch stecken bleibst, gell? Das ist schon passiert. Na. Na. Ja! Hilf mir auch. Ja, super, hast du das wieder gehen. Sauber, was? Über die Klippe hab ich geschaut. Komm, probieren wir mal mit 240 da drüber dort. Und jetzt fahr genau auf der Straße. Und jetzt bleib. Nein, nein, ich hab's gehabt, ich hab's gehabt, ich hab's gehabt. Nein, ich hab's geschafft. Ich schaff's, ich schaff's, ich schaff's. Fahr, fahr, ich bleib hängen. Raus. Okay, das ist kein Offroad-Auto. Okay, fahr mal hinter und probieren wir 240 drüber. Mira, gib mir dein Handy. Nein, Steffen, nein! Steffen, danke. Ich nehm von ganz hinten Anlauf. Von wo? So weit hinten, wie's geht. Mir der Zug hinten um die Ohren. Ich bin genau drüber gefahren und dann hat mich der Zug mitgenommen. Ich geb Vollgas. Oh. Okay, bin gespannt, ob das jetzt hihaut. Oh. Ja. Kimm, kimm, kimm. Блять. Oh! Bist schon wieder denn lo? Ach nee! Na. Ich dick. Der geht nur 240, das is schon mir aufgefallen. Ja, es geht schon, aber man muss erst einmal auf die km/h kommen. Das dauert ewig. Wart, ich friss mal ein wenig. Was frisst denn? Pizza. Ja, ich hab mir noch etwas vom Mittagessen daheim. Kimm da mal forsten. Steht. Okay, ich hol mir auch noch schnell was zum Fressen, gell? Abcheck. Tust nicht so sehr scheißen. Ich tu schon einmal schlafen, dass wieder Tag wird. Ehrlich? Ja. Du, wo haben denn wir unser Bauernhäusl? Da bei mir herunter. Wo bitte? Ach, da, da, Rami. Elli, kimm, kimm da vire. Ich möcht ein cooler Fendt. Unterwegs. Dead. Ey, den Chuck. What the fuck, Elli? Was ist denn jetzt schon, Elli, was treibt? Ja, druck auf X, druck X. Einmal Nacht durchschlafen. Ja, und noch. Mögen wir nicht mehr auf den Bauernhof treiben oder nicht? Forsten tun wir. Was? Forsten. Das ist, sagen wir jetzt nicht, du, gell? Ich steige jetzt in unseren Allradler, ne? Ich hätte den auch noch gebraucht. Was hast denn du da, Digga, verdammt. Wie lang soll denn die Schnittlänge werden, Timo? Wie viele Jahre? Ja, ich weiß schon. Ja, vielleicht, wenn du jetzt mal umkommst, weil mit dem, warte mal, warte mal, warte mal, nicht. Es ist schon wieder komplett. Was? Was? Ja, wo ist denn? Genau. Da kann ich denn aussteigen. Ah, ich hab nix. Dann. Digga! Oh, fuck. Fährst du mal zu der Biogasanlage rum? Warum? Hä, weil du, ah, der Schneck. Weil ich hätte jetzt mal, weißt du, kannst aber noch einen Minikuva kaufen. Kannst du einen Minikuva kaufen? Schau grad mal den. Warum? Braucht man nicht. Ja, braucht man schon, Digga. Hab ich da heut schon Mittag gesagt. Ich hab da gesagt. Wir brauchen einen Minikuva, weil unsere Minis nicht drüber kommen, unsere Mini-Bulldogs mit dem Frontlader. Hab ich da auch heut schon mal gesagt, oder nicht? Mhm. Unsere Treckers kommen da nicht, Elli. Ei. Steck. Was? Fertig mit dem Baum. Was? Komplett hergehäckselt. Digga, Digga. Leck, du schwitzt da genau. Der Janis wird genauso Meter. Da bringen wir mehr Laufe. Mhm. Können wir schon nicht gescheit nehmen. Müssen ma net nemme. Die legen ma am Häcksel an, dann sitzen sie nei und dann passt's. Und dann neigehäckselt. Sicher, 1 Meter. Na, 1 Meter. Weil das mach ich oft, gell? Du sagst 1 Meter, dann mach ich 1 Meter. Wenn ich sag, spring von der Brücke ei. Dann spring ich von der Brücke ei. Das sagt Mama, weil kennst du das, wenn dei Mama sagt, Mann, der Baum geht net runner, der backt drin. Ja. Kennst du das, der und der geht da und da hin und dann dei Mama so, und wenn die da hingehen, und wenn die von der Brücke runnerspringen, springst du dann auch mit? Mhm. Und dei Mama dann: Und was hat der und der für Noten? Ja, ich dann nochmal so, die interessiert's bloß net, und das sag ich dir ja die Noten net. Ganz klar. Mira, gib mir dein Handy. Nein, Steffen, nein. Digga, 1 Meter is so. Schau dir mal das an, das kannst du mit den Händen tragen. Schau dir mal das an. Ja, eben, du musst dir das am Häcksel an, oder? Da, dann nimm das. Leg an. Da liegt. Nee, am Häcksel an. Du musst den Baum gleich am Häcksel anschneiden. Ach so, ja, kann ich net schmecken. Ah. Dann nimm halt die einzelnen Teile, du hast ja nichts zum Tun. Geh mit, hilf mir jetzt erst einmal, die tragen wir jetzt miteinander. Ich friss grad Pizza. Viel Spaß. Ich möcht eigentlich auch mein Zeug essen. Angst gefangen. Du holst mir doch jetzt. Nee. Ja, für dei Dummheit kann ich nix dafür. Ja. Ja, du hast gesagt, ich soll 1 Meter ausschneiden. Ja, aber net da, ich hab doch gesagt, häcksel's doch am Häcksler hin. Und er: Nö, ich häcksel das auf die Erd hin. Na, da war auch schon alles ausgehäckselt, da war's auch schon egal. Nein, weil da is ein Stump bei hin gewesen, das wo ma net dran müsst hin. Is ja egal. Der Häcksler is zwar eigentlich loster als der andere, aber da kann man die kleine Baumwoll schön anlegen. Und das Mal wart's noch beim Schneiden, weil ich häcksel das erst weg und dann legst du das auf. Zwei Baum hab ich noch, die wart's jetzt schnell. Okay. Steig aus und trag noch. Steig aus und trag noch. Nein, weil dann der Baum auffallt. Okay, wart. Zwei hab ich noch. Was tust du, wenn ich die eingehäckselt hab? Das Häckseln. Am Häcksler anlegen. Wo legen mer's net hin? Auf den Baum. Genau. So, wo legst du's wahrscheinlich wieder hin? Alter, das haut aber so hin. Eigentlich net. Hoppala. Und der Apfel, net unser lieber Häcksler. Ja, ja, is mir klar. Wann kannst du den scheiß Bullock mal wegfahren da? Nein, total daneben. So, oder? Ich fahr im Müllhof weg. Wart, ich fahr im Müllhof weg, dann kann ich das so. Wart, ich komm, ich komm, ich komm. Wo? Zurück. In meine Richtung, zum Häcksler, zum Häcksler, zum Häcksler. Zum Häcksler, zum Häcksler. Da, perfekt, perfekt. Stickl noch zum Häcksler, Stickl noch zum Häcksler. Andere Richtung. Genau, Häcksler umgefahren. Ja, das zeigt, das haut hin. Scheiße. Einer is daneben. Hey, es häckselt noch weiter. Na, du net. Ja. Nein, Stefan, nein. Du kannst die Ding da vom Baum weg, da mit der Fräs da. Und was? Nö. Ich und der Eli haben nämlich eine Mission. Ja, schaut sich jetzt mehr aus. Wart, das is mir schon ein Häcksler. Passt, oder? Na, ein wenig vierer zum Häcksler. Genau so. Perfekt, perfekt. Halt jetzt so. Perfekt. Wart, ich friss schnell ein wenig von meiner Pizza. Kannst du mal schnell ein wenig da mit. Och. Du musst schnell ein wenig Baum umfällen. Okay. Ach, egal. Ja, ich hab grad noch die andere Zeit eingestellt, dass wir mehr Zeit haben. Oh, der Nightguy is schon wieder. Da hinten is noch ein Baum. Den musst du auch weg, da musst. Ja, dann hol ich mir den. Da liegen noch 5 Meter Abschnitte, die müssen wir auch noch irgendwie wegbringen. Weil ich das am Anfang so da hab. Wart, ich hol schon den Lastwagen, gell? Ja, mach das. Nein, ich kann nicht, das ist zu schwach. Mann, ich Fahren die da? Ja, wie kann ich auch so mal dahinter einsteigen? Han passen 5 Meter. Na, wenn, vielleicht 6 Meter passen sogar, oder? Na, schneid des in Häcksel eini, Mann. Ich hol ja do net ab, du. Ja, dann tu du schon mal Häcksel anwerfen. Na, weil ich hol jetzt die Baumschar ab, des legst du an und dann sitzt du schnell eini. Was hängt denn da? Ach Mann, is mir jetzt auch egal. Das is lost. Jetzt hab ich den scheiß Baum fallen lassen. Ich hab gesagt, wenn ihr aussteigt, dann lass ihn fallen. Ach Mann. Ich hab noch gesagt, Häcksel noch einfach. Ja, es kann ich nicht, weil es oft irgendwann übergeht. Und was tun wir jetzt mit dem scheiß Baum? Hier schneiden und einfach noch. Ja, kannst du tun. Ich kann das mit der Last nicht. Und wenn man aussteigt, lässt ihn automatisch fallen. Mann. Was? Husqvarna magst du, oder? Ja. Husqvarna is das Beste. Nur weil die anderen immer geil ausschauen, stell dir mal echt vor, du kaufst irgendein Klumpen, nur weil es schön ausschaut. Es laggt. Ja, nee, lass mit mir und den Eli spielen. Der Eli kann halt nur mal in die Schule, der kann nicht. Objekt, sag mal Objekt, das wär so ein bisschen Baum da. Ja, morgen können wir noch spielen. Morgen. Jetzt spiel ich mit Eli. Gesundheit. Da wird jetzt wissen. Ich bin irgendwie zur Zeit voll wie man Ferien hätte. Ja, schon. Is ja fast so. Hast du irgendwie Bock auf Gym? Ja, leicht. Wahrscheinlich die Hälfte von deiner ganzen Klasse haben Corona. Ja, genau. Hast du mal den wenig gerissen da? Fahr mal ein wenig viere, weil der Hänger steht ein wenig schief. Ach, was kannst du eigentlich? Fahr halt mit dem Teil einfach viere, das geht alles schnell. Gib einfach Gas damit. Läuft da jetzt nix. Dann klappt das Teil aus. Ah, ja, Moni, ja, ei. Moni, Moni, Moni. Was ist? Warte, da. Der Holz. Dumpf. Ja, das klappt nicht. Klappt nicht. Weißt du, was ich blöd muss? Jemand dagegen will, der immer mitspielen, darf ich. Ja, nee, sie soll nicht mehr. Na, jetzt! Darf ich? Nicht so, na, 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 nicht mehr. Ja, du musst den Baum noch hier häckseln, sogar. Warum dreht sich dann der Scheiß nicht? Das laggt. Hä? Digga, laggt's bei dir grad auch? Ja, es laggt. Hä? Was tu ich grad bei dir? Nix eigentlich. Ach Mann. Häckselei. Hallo. Hallo, fang halt einmal an zum Häckseln. Ach, Digga. Hab ich ja schon lang. Ah. Hä? Hä? Oh, ich bin 5 Meter daneben geblieben. Und wie schaut's aus? Schlecht. Okay, gut. Ganz schlecht. Sehr schlecht. Richtig scheiße. Hä? Oh, is ja schon ganz schön viel drin. Ach Mann. Oder? Is schon viel drin. Das war ein langer Baum. Schau mal, wie viel wo der Hänger schon hat. Ich geh mal schnell was fressen. Nom, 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 nom. Lecker, lecker. Das schaut so lustig aus. Ah, 54 Prozent. Is ja voll. Is also lustig. Oh, er schwebt im Baum. Er hängt da. Hä? Zu schwer. Das schaut so lustig aus, wenn du in dem Kastel drin hockst. Wart, da is noch was zai. Hä? Ah ja. Ja. Schnee. Das war unter Tupac, warte mal. Da können wir nicht hin. Hä? Alter, schick. Was machst du denn jetzt? Hallo, kannst du noch reden? Safe kann ich noch reden. Ich schwör mal, wenn mich den Teil von, weil noch 40 ist. Bin ja fertig. Wart mal schnell, da is noch ebbes. Mann, das hängt da dazwischen. Wart mal, wart mal, das hab ich, das hab ich, das hab ich. Aber Timo. Was machst du jetzt? Hey Eli, wie geht denn der Scheißdreck da auseinander? L1 Viereck. Aha, danke. Dann L1 X. R1 und rechter Stick. Mit R1 und rechter Stick kannst du es höher oder tiefer machen. Perfekt. Dann einfach L1 und X, wenn du es auch schnell machst. Sag was, wenn ich einschalten soll, gell? Weil du die da noch weggefressen. Oh, das ist tricky. Oh, schon wieder ein Baum. Er tut doch gar nix. Timo? Du hast noch ein Stickel dran bei deinem Baum. Kann nieder, weil do, das kannt ich mir dann noch kaufen von Forstzeug. Vielleicht kann ich da noch irgendwie mehr helfen. Vielleicht, wenn ich mir auch noch einen Scorpion King kauf. Sagst du, kann man Double. Oder kann man irgendwie machen, dass das immer eingeschaltet bleibt, da, das Teil? Geht ja bei den Videos auch, oder nicht? Ha? Ach Mann. Es macht immer gar keinen Bock, wenn du nicht redst. Weiter nach rechts. Ja, links, links. Ja, ja, und jetzt zu. L1X. Scheiße. Wenn nimmer weiter zurück geht, dann fahr einfach noch ein wenig rückwärts. Ja, passt. Timo, ach man, so gut jetzt. Hallo. Ach, Digga. Hallo. Hallo. Timo. Hallo. Hallo. Mag auch wieder den Scorpion King. Hallo. Warte, ruft jetzt mal, ja? Mann. Hä? Was ist denn los mit dem? Auch nicht komisch. Hallo. Hallo. Dann halt nicht. Also wenn der Scorpion King jetzt da nicht reinkommt, dann weiß ich auch nicht, was da reinkommen soll. Komm grad so jetzt. Ja. Hallo, Timo. Timo. So gut jetzt. Trigger. Na, das war zu stark. Kippen. Kippen. Ja, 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 wenn mir. Ja, so was. Okay. Rückwärts, rückwärts. Ach Mann, das mit dem Drah, Digga. Drah di halt. Ja, bitte. Aber, ja. Hock di mal ei, Manni. Hallo, Boy. Timo. Timo, kannst du bitte ebbes reden oder geb mal en Anruf dra, bitte? Danke. Weil ich glaub eh, dass du mich hörst, aber irgendebbes is mit deinem Mikro. Oder mit meinem. Na, nein, aus und eingeschaltet. Es laggt so stark, dass es aus is. Hä? Drah di halt, du Klump. Es draht sich net. Ja, geht doch. Timo, ich glaub, ich geh uff. Weil wenn man irgendwie nix redt, dann is es auch mal jetzt eh nur langweiliger. Timo, jetzt red halt ebbes. Is er voll? Hä? Is er voll? Naja, 86 %. Ach du Scheiße, ich hab aus Versehen mein Sprachchat ausgeschaltet. Ach Mann, Timo. Was hast denn du die ganze Zeit geredet? Hm? Ja? Was hast denn du die ganze Zeit so geredet? Ich hab gefragt, was los is, ob's bei dir irgendwie buggt, aber dann hab ich keine Antwort nicht gekriegt, dann hab ich geschaut, ob bei mir irgendwas buggt, dann hab ich mein Mikro aus und eingesteckt, mein Mikro aus und eingeschaltet. Und jetzt hab ich in die Ding noch geschaut, was da los war. Oh, warum war das jetzt auf einmal, hä? Ich weiß nicht, ich hab da irgendwas gedrescht in die Einstellungen, aber dann angepfuscht, dass du ein wenig lauter bist, weil das Auto so laut da hat. Und es zeigt und dann irgendwie, glaub ich, hab ich's ausgeschaltet. Aus Versehen. Hey, wann musst denn du uff? Keine Ahnung, noch net gleich, weil die Mama gesagt, wenn's um 10 Uhr heimkommt, dann soll ich schon mal ein wenig auf so ausschalten, dies, das richten. Is irgendwie blöd für einen, weil der hat immer irgendwie, der eine hat irgendwie Spaß und der andere muss die ganze Zeit irgendwie einhocken. Das is auch lost. Kann man denn da durch? Ja. Vielleicht gelangt der Baum sogar schon. Und schau mal, ob er gelangt. Und? Wie viel Prozent? Hallo? 80er. Ich glaub. Sieben brauchen wir noch. Sieben? Ja, ein Baum noch. Timo, der Timo. Der Meister. Des geht net weggfresst, lul. Bisch scho fertig? Na. Ach, Timo, was hast denn da? Hast es ausgschalt? Komm, sag, du hast es ausgschalt. Du hast L1 und 4 gedrückt. Ja, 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 hab ich. Ja, wie ich aa grad vorher hab gesagt, des hat gelaggt. Wart emol. Ja. Hey, bleib drin. Oh. Hä? So. Liegt. Hä, wo, des is eh nur noch so e Stickel. Ich glaub, es is eh scho voll. Na, 99 %. Okay, bin voll. Hä? Lol. Magst du fahren? Was is des für Zeig? Wart. Wie schaut des Häckselzeig aus da? Mann, wie komm ich denn da auf die nächste? Achso, ich bin scho ganz hinten. Da is. Und des Häckselzeig gibt's nur bei irgendeiner App, bei dem Sägewerk, und da is richtig billig. Also, da kriegen mer nix. Schau mol nach. Da kriegen mer's nur beim Sägewerk. Und da geht's grad noch tiefer vom Geld her. Du musst zum Sägewerk fahren. Ja, Digga, des bringt uns fast gar nix, des Geld. Machst eh nur aus Spaß, Digga, oder? Ha? Safe Call. Magst du fahren? Zum Sägewerk. Nein, nein, fahr du. Wo is denn des Sägewerk? Da herunter, also ich muss jetzt einfach nur gradaus, okay. Okay, ich bin da. Gleich. Ich hab komplett eidrift. Eli? Ich muss dann ausschalten. Why? Weil wir halt eh schon so lang spielen. Wie lang brauchst du noch, bis du hiekommst? Nimmer lang, bin gleich dort. Okay. So, wo muss ich da jetzt hin? Oh, mit 15. So, schauen wir mal. Da kann man's anscheinend schon mal nicht, Luna. Kann man denn das Häcksel gut hin, Luna? Mann, wo kann man denn die Hackschnitzel hin, Luna, hä? Vielleicht da? Ja. Timo, na, was machst du? Also schau mal, da kann man's nicht hin, Luna. Magst du mal einsteigen? Timo? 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 Ach, Digga. Er sagt wieder nix. Hallo? Hallo? Ach du Scheiße, ich hab mich voll Cash gekriegt. Warum? Nicht. Ich weiß nicht, wo ich das Zeug hinlohnen sollt. Wart, steig mal ein, ich weiß nicht, wo ich das Zeug hinlohnen sollt, Mann. Sägewerk, ja genau. Aber wo? Steig mal ein in die Karre. Ah, ich hab's gefunden. Okay, ich hab's gefunden, ich hab's gefunden. Wo ist mein Träger? Jetzt bin ich gespannt, wie viel der Scheißdreck bringt. Das war so viel Arbeit, gell? Vor allem, jetzt kriegt man so wenig für das ganze Arbeit macht. Bist gespannt? Na! Ach, Timo, Digga. Ach, Mann. Die 2 Minuten da hätt's mir auch noch geben könnt.